das? Guter Mann. War gar nix. War der Tor von hinten. Die letzte Schwertscheide. Bringt grad nix. Du, so muss ich rennen. Das war nix, dass dann die Zombies so laut sind. So, das Dierl macht Zicken. Scheiß drauf. Wahrscheinlich muss ich durch. Wir sind fast da. Vorsicht. Ihr Anführer ist äußerst verschlagen. Sie nennen ihn den Hautabzieher. Ich glaube nicht, dass ich euch den Grund dafür erklären muss. Der Hautabzieher. Das ist sein Hobby, oder wie? Komische Hobbys. Aber ein Kater wie der beherrscht das auch. Verstehe. Du, sag mal. Gespeichert hab ich, oder? Wie schaut's aus mit Magic? Da nehmen wir mal. Nimm die da. Meine Schriftrollen. Die mich verbraten. Schneesturm. Bringt dir was? Festhalten. Beschwöre einen Schneesturm. Da vorne oder da hinten? Wer ist da? Oh, Freunde. Das bringt zumindest was. Grundgütiger. Wie der Wind eine Ich werde euch vernichten. Ich würd sagen, der Schneesturm hat durchblasen. Wer nicht da? Ich liebe Herausforderungen. Nicht der Hofnarr, oder wie? War der Hofnarr. Das hätten wir geschafft. Dann einen närrischen Art. Oder den Kopf verloren. Silberne Hand. Hautabzieher. Das ist der Kasperl. Mehr hat er nicht drauf gehabt. Die Bastarde. Irgendwie haben sie es geschafft, Skjör zu töten. Er war einer unserer Stärksten, aber gegen zahlenmäßige Überlegenheit ist jeder machtlos. Er hätte nicht ohne einen Schildbruder losziehen sollen. Verschwindet von hier. Ich werde sicherstellen, dass wir alle erwischt haben. Vielleicht finde ich ja Informationen bei einer der Leichen. Wir beide haben Arbeit vor uns. Die Silberne Hand wird vor uns erzittern. Mehr Arbeit? Schön zu sehen, dass ihr so eifrig seid. Ich habe erfahren, dass eines der schlaueren Mitglieder der Silbernen Hand in Hjaalmarch herumschnüffelt. Wenn ihr euch in ihr Lager schleichen und seine Pläne stehlen könnt, sind wir im Vorteil. Schleichen und stehlen. Kann ich am besten. Wer auch immer das getan hat, ich werde ihn finden. So, Moneten. Das bringt net Kohle, ey. Zwergenhelm. Oder Beuten. Bei dem Gewicht. Wird wohl schlecht. Pass auf, Serana, wir reißen ab. Das dürfte die Abkürzung sein. Check das. Was? Wer? Benito. Bruder, da bin ich. Du Depp. Grundgütiger, was ist jetzt? War ein gepflegter Herzinfarkt. So, die Rotbombe der silbernen Hand haben wir ausgelöscht. Die Schlacht um Windhelm. Der Gulum-Ei. Das hab ich auch noch, gell? Finde den Auguren. Wo soll denn der sein? Weiß man das? Der war die Schriftrolle. Ostmarsch. Wie schaut dort der Karten aus? Mehrunes Dagon. Da drum. Ja, da müssen die da rundum tigern, kann das sein? Ne Wache, wo bin ich jetzt? In Steinbühl. Der Schrein ist dort rum. Serana, halt dich fest. Gibt eine Wanderung. Die gepflegte Bergwanderung. Bär oder Hirsch? Schaut bei mir nach Hirsch aus. Oh, und nicht da. Wer steht da rum mit seiner Kuh? Farmer. Mit der Kuh gemeint? Ich würde an eurer Stelle bleiben, wo ihr seid. Ich bin zu einem Lager der Riesen unterwegs und ich kann nicht garantieren, dass diese Monster euch nicht für einen Teil der Opfergabe halten. Haltet Abstand, dann braucht ihr euch keine Sorgen zu machen. Die Kuh natürlich. Andere machen das anders, aber ich habe festgestellt, dass ein Tieropfer die Riesen meist von unserem Vieh fernhält. Manche halten es für Aberglauben, aber ich glaube, es funktioniert. Bislang hat noch kein Riese eins von meinen Viechern getötet. Es ist Tradition. Wir kennzeichnen das Tier, um die Riesen wissen zu lassen, dass wir es ihnen freiwillig überlassen. Eine Art Friedensangebot. Ich habe alles im Griff. Danke für das Angebot. Danke. Passt gut auf euch auf. Pass auf. Serana hat da ein Problem, oder wie? Sie macht den Moonwalker, tät ich sagen. Ja, pass auf, der Spinner ist auf dem Weg zu den Riesen. Und ich bin auf dem Weg zum Schrein. Wie, das da drum, oder wie? Hallihallo. Labyrinthion. Banditen oder Eistrolle? Ja, mir sagen mehr Eistrolle. Der tobt schon wie en Dammischer. Dieses Vieh. So, Merry Serana, bist du do? Genau. Den Tritt verpasst. Serana. Geh mer von do. Er prügelt mich. Der Schuft. So, der French hat auch vorbei. Trifft mich ganz gut. So, mein Eistroll, was sagst du dazu? Wenn der Meister Rose vorbeikommt. Na, der kennt den gar nicht. So, dann schneiden wir das Gerät durch. Die dumme Sau. Kein ernstzunehmender Gegner. Ja, meine Vampirbraut, die mag nicht. Mit Eis und Schnee hat sie nicht so. Wir müssen allerdings da hinten rauf. Ein Sendschreiben. Eine Mission? Nein. Aber gibt einen Troll. Zur guten Verdauung. Hallihallo. Haben wir drumherum. Und zugeschlagen von hinten. Weiters. Der taugt dem Troll. Mag er am liebsten. Bin ich da hinten? Oh Gott. Da bin ich um mich. Mann, die schaut ein bissel schlecht aus. Wobei, wenn ich da tigert, querfeldein, dann geht das schon. Das könnte ein Weg sein. Ja, der Schneefuchs, der saust schon davon. Fuchs, rette sich, wer kann. Gibt der Kater des Grauens. Aha. Ein Altar. Ein Spruch. Und den grausigen Drachen, der nicht zum Scherzen aufgelegt ist. Serana und zur Zeit. Der frostige Drache. Der ist ein bisschen eisig. Magischer Pfeil, nimm die her. Ja, Serana, bitte einmal wieder du. Gut, dass die vorbeischaut. In den Flügel. Wenn er schon herholt. Kann es sein, dass die Frostdrachen ein bisschen näher aushalten? Das ist wieder ein komischer Vogel. Land einmal. Mein Wunsch wurde erhört. Da kann er mal damit wischen. Du bist da. Also, der Freund von der Serana. Der komische Freund. Freunde, das war gut. Hat gut Schaden gemacht. Und erledigt. Kehre zum Esbern zurück. Das war Mission. Dein Ernst? So, da kriegen wir jetzt eine Drachenseele und einen Spruch. Und der Spruch des Tages lautet: Frost und Frostatem. Auch zum Atem. Aber der Schrein, wo soll der sein? Der Schrein ist links von mir. Oh Gott. Weiter mehr in der Richtung. Geh wieder rundum. Mondsteinerz. Brauch ich das? Spitzhacke, hab ich gar nicht dabei. Na gut. Der Schrein. Das kann das sein.